Notfahrt, ich hab mir nach Hause. Jetzt zu meiner Frau. War ich wohl gefressen? So, liebe Leute. Ja, ihr seht, wie die Show abgelaufen ist. Hitler ist einfach ein Assi und ich hoffe, er kommt nie wieder. Hey, Moment mal. Joe, du hast ganz vergessen, dass wir jetzt Hitler seine Lakaien sind. Und wir haben den Koffer mit Geld, in dem es so viel Kohle befindet, was du nie verdienen wirst in deinem Leben. Und dieser Koffer dient dazu, dich abzulösen. Was? So, Joe, leg dich nicht mit uns an. Die Millionen sind mehr wert als du. Wir sagen's dir nur einmal. Hey, Fingerweg von Joe! Du Pisser, leg dich nicht mit uns an. Ich und Joe, wir beide sind ein Team. Und ich hab immer ein Auge auf euch. Hey, du Arschloch. Du hast meine Leute, was er kreut. Du wolltest sie immer sagen. Du hast dir doch meinen Koffer mit Geld geklaut. Du Sau. Ich hab's jetzt nicht gesehen. Dass meine Leute auch das Geld schon haben. Mach es nie wieder. Bro, du hast recht, er hat das Geld geklaut. Er hat den Koffer, er hat ihn uns zugeschoben. Er wollte uns verarschen und dich damit in einen beschissenen Streit verwickeln. Und mit uns und dir. Ich bin nicht schuld. Doch. Äh, nein. Äh, jo. Äh, ich? Du. Äh, na wie nu? Äh, ich bin schuld. Du bist schuld. Verpiss dich einfach, Mann. Ich arbeite jetzt für Hitler. Nein, ich arbeite jetzt für Hitler. Mann, was willst du von mir? Lass mich einfach mal in Ruhe. Ich habe dir schon 10.000 Mal gesagt, ich arbeite nicht für Hitler. Und diesen Scheißkopf kannst du dir in den Arsch stecken. Okay, Mann. Dann, ja, das ist ja klar. Au. Au. Uh. Einigster. Oh, hey. Oh. Whoa. Whoa. Oh. No, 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 no. No, no, no. Wow! Porngast, Kriegsang, Penner! Scheiße! Wichsel, Drecksel, ECW fliegt auf direkt Komm, lass ihn in Ruhe, Lass ihn in Ruhe, Stone Alter du bist zu stot, Mann! Du bist so krass drauf! Dann schlägst du dann zu Tod, komm' lass uns Ist immer noch ein Ferret-Wrestling hier Ferret-Wrestling, ja Hey, was soll das? Boah, Arschloch, hast du mich nicht gesehen? Erik, komm schnell vorbei, ich will hier weg. Erik, fahr sofort nach Berlin. Ich muss mit der Staffel weglegen. Gib Gas, gib Gummi, Junge.